Oh nein! Ich habe mein Fuß tut mir weg. Aber das ist schlecht. Ist dir gut? Ja, aber ich kann nicht wandern. Schade! Wir haben einen Wandernwettbewerb. Mein Bauch, Kopf und Arm tut mir weh. Ruf den Arzt an. Halt, wir gehen mit dir. Du musst der Zonen vermeiden. Du musst unbedingt eine Pause machen. Ihr seid zu viel so blöd. Ich hoffe, dass du dich viel besser fühlen. Du sollst im Hause bleiben. Du musst klug sein, Daniel. Ich gehe aus dein Haar. Markus, bist du besser? Ja, ich tut mir weh nichts. Ich hoffe, dass du dich besser fühlen. Okay, tschüss! Du musst klug sein, Daniel. Ich gehe aus dein Haar. Markus, fühlst du besser? Oh, ich fühlst du besser? Oh, ich fühlst du besser. Ah, ich messed es up! You can't. Làsts ein bisschen. I know. My feins! Mein Fuss. Mein Fuss. Mein Fuss für lest. Mein Fuss für lest. Mein Fuss für lest. Mein Fuss für lest. Mein Fuss, sorry. Mein Fuss für lest. Oh, das ist ăn DC. All right, Valente, get down. Oh my gosh. This is all it for my vlog. Shout out to Hasdard underscore C. Thanks for following me and tweeting my pictures every day.